Zusammen und herzlich willkommen zu einer neuen Episode von Double X Rider. Ich bin heute mit einem ganz schönen Töff unterwegs. Das ist die Kawasaki Versys 1000 SE vom 2019 und weil es so heiß die letzten Tage gewesen sind, habe ich überlegt, vielleicht wäre es ein guter Moment, um eine Midnight-Runde zu machen. Es ist aber doch eine ganz spontane Entscheidung gewesen. Darum habe ich gedacht, hey, ich sage einfach nichts. Ich frage einfach ganz, ganz, ganz kurz, wer mit mir zusammen will kommen. Und da hat sich wirklich jemand gemeldet. Er heißt Life is a Ride und ich treffe mich mit ihm in etwa 10 Minuten. Ich freue mich schon. Very nice. Wir sind schon unterwegs Richtung Andermatt. Wir sind eigentlich erst beim Greifensee, aber ich bin mit Simon. Hey! Ja, wird eine spannende Runde sein. Ich bin selber gespannt. Mal schauen, wie das kommt. Irgendwann später. Hammer Temperatur, hammergeile Verkehr. Also wir haben praktisch keinen Verkehr, wir haben keine Leute, wir haben keine Velofahrer. Polizei werden wir auch nicht finden. Ich würde sagen, das ist ein idealer Moment, um Töff fahren. Gell? Tipptopp. Machen wir da kurz eine Pause. Eine Trinkepause. Oh, ist der Migrolino überhaupt offen? Sonst machen wir. Das ist, glaube ich, zu. Hä? Zum Trinken halt. Ah, das habe ich auch. Ja, dann parkieren wir dort links. Ist gut. Alright, es ist Zeit für die erste Pause. Und ich bin zusammen mit Simon, sorry. Mit dem Simon, genau. Im Schätzli da. Was hast du denn? 850er BMW GS. Alrighty then. Gefällt es dir? Top. Schon. Gibt nichts Besseres. Geht nichts Besseres. Wow. Oh, das ist alles neu. Wow, das ist der Gotthardpass neu gemacht. Das ist alles komplett Baustelle gewesen. Das ist alles Baustelle gewesen. Und schau mal jetzt, wie schön das aussieht. Hoi, hoi, hoi. Wolltest du mir aber jetzt wirklich sagen, wir sind schneller als dem Auto unterwegs? Aber mega schön, die haben alles schön aufgeräumt. Gratuliere, Mitarbeiter von dieser Baustelle. Alright, da rechts ist der Furkapass. Wir machen aber alles geradeaus. So haben wir den Andermatt vor uns. Das ist ein ganz schöner Pass. Ja, da geht's jetzt einfach weiter. Richtung Airolo. Oh, schau mal, hure geil. Oh, ich habe Angst, Mann. Ich weiß nicht, wenn die nächste Kurve kommt. Schade, ist es nass. Wenigstens regnet es nicht, aber es ist nicht nass. Also, wenigstens regnet es nicht, aber scheiße, es ist nass. Ja, oh, da hat es Schnee. Schau mal. 20 Minuten später. Alright. Ich weiß nicht, ob man etwas sieht. Da haben wir eine schöne. Ah, wir sind gerade beim Nufenen Pass unterwegs. Ja. Der Simon und ich. Stecken uns in der Es regnet, weisst wie stark. Wir sind jetzt gerade, ich weiß nicht, ob ihr das gesehen habt, in einer schneebildeten Höhle. Und da draußen sind Bikes, das sieht man gar nicht. Vielleicht mit der Taschenlampe kurz schnell. Salut. Wir sind gerade auf dem. Sie ist nicht reingekommen. Schau mal, ist gerade noch das, kommt da gerade noch das Auto. Nein. Hallo, nein. Es regnet nur ein bisschen. Alles gut. Danke vielmals. Dann das Militär. Ja. Also wir können schon sagen, wir haben Hunger. Laut der Wetter-App sagt, es wird stürmen. Ah ja. Aber eigentlich jetzt sollten wir in einem trockenen Spot sein. Das sieht so. Oh, okay. Ja, wir werden jetzt ein bisschen nass haben. Wir hoffen, dass es in 20 Minuten aufhört. Sonst machen wir weiter. Okay, es sieht alles wieder besser aus. Wir machen weiter. Wir haben es überlebt. Wir haben es Man überlebt. sieht mich gar nicht. Dich sieht man gar nicht. Warte, jetzt. Oh wait. Oh, damn. Do you copy? Was? Ich hör's, ich hör's. Ich hör's schon den ganzen Weg. Der Plan ist jetzt, nicht nass werden. Nochmal. Ja. Wir machen gerade ganz kleine Benzinpause und wir haben gerade gemerkt, es hat angefangen zu regnen. Es ist so gut gegangen. Was ich vorhin nicht erwartet habe, ist, dass es wirklich einen Haufen Leute gibt, die immer noch am Rauffahren sind. Es ist etwa 4 Uhr am Morgen und es hat so viele Autos, die gestanden sind für den Gotthardtunnel und sich entschieden haben, jetzt um den Gotthardpass zu machen. Unglaublich. Einfach nicht zu glauben. Bald haben wir es geschafft. 2 Stunden später. Schau dir das an. Was für eine Nacht. Was für eine Nacht. Wirklich. Wir parkieren kurz schnell den Töff da. Es gibt ein Fotofinish im Fall. Oh! So. Oh, also, wenn du gerade neben mir stehen würdest, kannst du kurz schnell, kannst du dir, wie soll man das, also ich bin schon so müde, ich weiß nicht mehr, was ich sagen will. Nein, kein Lied, bitte kein Lieder mehr, es ist fertig. Aber ungefähr, wie viel sind wir schon unterwegs gewesen? Seit 8 und es ist fast 6. Also 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wir sind 9 Stunden unterwegs gewesen. Wie viele Kilometer haben wir gemacht? Gut, die 400 fast. Geiler Shit. Es war wirklich eine ganz coole Runde gewesen mit dir. Natürlich, zum Abschluss sind wir an der Weide gekommen. Es ist wirklich ein ganz geiler Es ist ein Ausflug Traum. gewesen. Wir haben ein bisschen alles gehabt. Ein bisschen Regen, ein bisschen trocken, ein bisschen Wind, ein bisschen, ja, ist lustig gewesen. Schau mal, wie schön. Danke vielmals fürs Zuschauen und man sieht sich im nächsten Vlog wieder. Tschüss zusammen.